Die Liebende, das ist mein Fenster. Eben bin ich so sanft erwacht. Ich dachte, ich würde schweben. Bis wohin reicht mein Leben und wo beginnt die Nacht? Ich könnte meinen, alles wäre noch ich ringsum. Durchsichtig wie eines Kristalles Tiefe. Verdunkelt. Stumm. Ich könnte auch noch die Sterne fassen in mir, so groß scheint mir mein Herz. So gerne ließ es ihn wieder los, den ich vielleicht zu lieben, vielleicht zu halten begann. Fremd wie nie beschrieben, sieht mich mein Schicksal an. Was bin ich unter diese Unendlichkeit gelegt? Duftend wie eine Wiese hin und her bewegt, rufend zugleich. Und bange, dass einer den Ruf vernimmt und zum Untergange in einem anderen bestimmt. Mit dem? Über das Gut ist nie. Und das ist eine Wiese hin. So ist das ein Ableibende. Und das ist ein Ableibende. Und das ist ein Ableibende. Und das ist ein Ableibende. Untertitelung des ZDF, 2020